Sehr geehrtes Publikum, herzlich willkommen bei den Sommerspielen auf Schloss Sitzenberg. Wir sind die Neulinge im Theaterfest Nidro-Istreich und freuen uns ganz besonders Ihnen in unserer ersten Saison Mirandolina von Carlo Goldoni präsentieren zu dürfen. Kommen Sie zahlreich, wir freuen uns. Sie werden nicht enttäuscht sein, Unterhaltung ist garantiert. Herzlich willkommen!